es stillt den Mantel an. Ich fürchte mich vor jedem Wort, weil ich nichts ändern kann. So als wäre nichts geschehen, dass du reist, bin gleich zurück. Doch wohin ich dein Herz jetzt zieh, verrät nicht nur dein Blick. Ein Herz kann ich lieben, wenn es einen anderen gibt, auch wenn du es mir verschweigen willst, ich weiß es doch schon längst. Ein Herz kann ich betrügen, wenn es einen anderen liebt, und wenn es noch eine Hoffnung gibt, dann bitte komm zurück. Recanto de Flores é o IP florido, IP tipo roxo, dentro da cidade de Água Boa. Uma bela imagem. Iberchen, canal YouTube Inácio Roberto. Inscreva-se, ative o sininho para receber as nossas chamadas. Und deshalb schreibe ich diesen Zeilen auf ein Stück Papier.